Hallo miteinander, herzlich willkommen zum Greenray Gaming Let's Play Together Minecraft. Ich bin der Greenray X5 auf dem Kanal Greenray Gaming. Heute mal mit dem Deathray X6. Hallo zusammen. Endlich machen wir wieder mal ein Part nach einer kurzen Herbstpause oder Winter. Weihnachtspause. Weihnachtsferienpause, ungewollte Weihnachtsferienpause, könnte man noch sagen. Ja, also ich bin krank gewesen. 2 Wochen. Habe meine ganze Ferien verschwendet, indem ich krank gewesen bin. Ja, gewesen. Und ja, ich bin halt noch ein bisschen erkältet. Aber Ja, man hört es einfach noch recht. Auf jeden Fall, ja, hat er sein Headset schon bekommen, ich nicht, aber ja, das ist ja eine Nebensache. Ja, ah ja, das schon mal gesagt, du hast auf Weihnachten. Ja, das stimmt. Aber da kommt jetzt noch. Es ist abholbereit. Es ist abholbereit. Ich habe 2 Monate gewartet. Ja, es ist abholbereit seit gestern. Aber ich habe noch keine Zeit gehabt, zum 60 Tage. Holen. Ich habe noch keine Zeit gehabt. Am Freitag habe ich es sehr wahrscheinlich. Und dann kann der Let's Plays richtig anfangen. So Leute, und ich habe noch ein paar Sachen wollen sagen. Darum schaue ich jetzt einfach irgendwo da hin, der behinderte Smiley da. Wo eigentlich gar noch recht geil ist. Genau. Zum Intro, ja, das habe ich jetzt einfach mal gemacht. Da wird jetzt wahrscheinlich immer kommen, ausser ihr habt etwas dagegen oder so, oder keine Ahnung. Ja, da habe ich recht lange gehabt zu machen. Also könnt ihr es mal schätzen oder so. Im ersten Video und im zweiten könnt ihr sagen, dass ihr es scheiße findet und dann ja. Und auch sonst, ja, fangen wir mal an, würde ich sagen. Tierfarm, oder? Ja. Ja. Krass. Ja. Ah, endlich muss ich mal in dieser Welt weiterspielen, ist schon verdammt lang her. Und es ist schon krass, wie die Let's Plays und so immer besser werden so mit der Zeit. Und, Bobby, wir werden jetzt immer so einen Rückblick machen. Ich habe mein meinem Singleplayer Let's Play schon gemacht jetzt einmal. Einfach immer so alle 10 Parts oder so. Einfach alle bisherigen Parts, also nein, dann natürlich nur die letzten paar Parts drin sind. Einfach gespult. Und dann muss man machen. Das ist mir voll freudig. Weißt du, für so Leute, die nicht das Let's Play nicht schauen oder so, weil sie epileptische Anfälle bekommen oder so, weißt du? Nein. Die einfach nicht alles haben können schauen oder so. Oder ja, einfach. Hey, was macht die Kuh da unten? Hä? Wo bist du? Ah, da das Loch. Ja, da bin ich. Da unten dran bin ich. What the hell? Ja, geil, oder? Wie setzt da Tier? Das noch. Ich weiß nicht, vielleicht bist du ein bisschen leislich. Ich weiß nicht, Moment, ich stell dich mal ein bisschen lauter. Oder soll ich die Musik leislicher machen? Nein, mach dich lauter. Sorry Leute, ich muss jetzt schnell lauter machen. Vielleicht ist er jetzt laut, aber da merke ich jetzt nicht mehr drauf. So ist gut. Und Also, wo wollen wir da weiterbauen? Grösser machen, würde ich sagen. Ein bisschen Tiere anlocken und hast du weiter dabei, dann könnten wir noch ein bisschen Tiere pflanzen. Tierpflanzen, ja. Und dort sollten wir auch haben. Eben. Also gegen die Richtung da. Shit, da gibt es ja schon wieder ein Loch. Ja, gegen die Richtung. Ich hol mal dort. Ja, da machen wir ein bisschen. Ja, easy. Eben, das Let's Play, man merkt schon, weil ich dem ein bisschen Zeug dazu. Ich habe zum Beispiel Musik. Ich weiß nicht, ich habe ein paar Parts gemacht, wo ich einfach so Musik verwendet habe, wo ich halt die Rechnung dazu hatte und die, ich weiß nicht, vielleicht wenn ich dann später mal Partner oder so werde, dann muss ich die vielleicht löschen oder vielleicht werden sie einmal gelöscht. Ich hoffe, ich mache da nicht aus, weil haben sie eh schon gesehen, wenn ihr sie wollt schauen und sonst haben sie nicht gesehen. Und jetzt verwende ich so, habe ich den Insane Like gefragt. Das ist ein Schweizer, so auf YouTube, der auch geile Musik macht. Der ist ja schon recht berühmt, kann man da sagen. Ob ich seine Musik darf verwenden für Let's Plays. Und da mache ich auch jetzt. Also ja, ich darf. Sonst würde ich es ja jetzt nicht machen. Und das ist jetzt wird nur noch solche Musik kommen. Ja, ich finde es ja recht geil. Bist du noch da? Ja, Easy. es ist jemand gekommen. Ah, voll easy. Ja, und ich habe kein Ausdruck gehört, was du gesagt hast. Ja, Wir haben jetzt hier die Kiste, wo wir unser Zeug drin tun. Verdammte Musik. Hast du die schon gesehen? Nein. Also von der Monsterfalle. Dort ist schon recht viel Zeug drin. Ziemlich viel Knochen, recht viel Pfeile, ein paar Gunpowder. Und dann sieht man, wie viel Ding, wie viel Skelett ist, das es hat. Ah nein, es hätte vielleicht noch ein bisschen mehr dort mitnehmen. Ein paar Fackeln brauche ich auch noch. Fackeln. 37 habe ich. Und wir haben extrem viel Kohle. Nicht schlecht. Und ein bisschen zu viel. Extrem viel ist etwas anderes. Wir haben Kohle. Ja, da würde ich auch sagen. Ja. Ach, das ist aber schon hure geil in dieser Welt eigentlich. Ja. Vor allem, wenn die Sonne scheint. Ja, es regnet relativ viel. So, ich komme wieder mit Fackeln und Kräutern und dort vor allem. Die Frage ist, was wir dann nachher machen wollen. Also irgendein gewisses Projekt müssen wir dann fast machen. Ja, huste dich aus. Solange wir nur am Skype sind, kann es mich ja nicht anstecken. Vor allem sind wir gar nicht am Skype, weil wir sind ja mit dem sind. So, wo bist Da. du? Ja, da ist gut. Ah, Ja, da genau. in your ass bist du. Um, dort, dort. Hast du noch Brötchen dabei? Okay, ja, eh weiter, so dem her. Ja. Sehr. Ich meine, da bringt es schon so ein Let's Play zu machen. Da ist immer so Zeug dazu. Das ist schon krass. Ja, und du machst deine Aufgaben nicht. Eben, ja. In der Schule. Verschwendest verdammt viel Zeit und hast keine Freizeit mehr und so. Und ich meine, da bringt es einfach. Ich meine, und das Ganze ist noch gratis sogar. Mehr Vorteil gibt es ja fast nicht mehr. Gratis Zeit verschwenden. Ah. Nein. Man lernt wirklich immer so Zeug dazu. Und verbessert immer so Zeug. Zum Beispiel, habe ich ja seit schon jetzt so. What the in you. Ja, ich sollte einfach nicht so Ausdrücke verwenden. Wieso tust du da Wasser rein? Das ist so Verzierung, weißt du so. Da bringt ein bisschen Flow in die ganze. Nicht der Tee am Boden. Doch, theoretisch schon, aber du siehst ja nicht so. Ja, dort ist schon nochmal ein Loch. Ja, natürlich. Ich kann dort noch einsetzen, so dort, wo er hinkommt. Und nein. Schäfli, bleib du da oben. Das ist doch eine scheiß Kackströmung. Betonung auf, ich sollte nicht so fluchen. Schäfli, geh du... Nein! Wir haben wieder ein Tier mehr da unten. Nein. Genau. Könnte der Part zweistöckig machen. Den Part könnte man zweistöckig machen, das stimmt. In meinem Singleplayer habe ich das ja. Ja. So mit dem Lift am besten noch. Der wäre schon voll easy. Ja, genau. Eben zum Beispiel die zweite Titel, den ich schon recht lange mache da. Dass immer hinter dem Titel Let's Play irgendwas noch steht irgend so ein zweiter Titel, um was es geht. So zum Beispiel endlich wieder ein Part. Nein, bei dem Part wird es ja wahrscheinlich so etwas sein wie keine Ahnung, Hühnerfarm. Nein, Tierfarm. Tierfarm. Wie sagen wir der? Tierfarm. Ja. Tierfarm, das klingt so deutsch. So. Und da mit der Musik ist jetzt auch ganz geil. Ja. Dann macht man endlich mal etwas Rechtliches, Gescheites. Weil es ist immer so scheiße, wenn man so Musik nimmt und die ganze Zeit Angst hat, dass die Videos gesperrt werden, und dann werden sie gesperrt. Plötzlich. Videos. Ja, weil Musik hast und dann plötzlich erkennt es YouTube, weil es ihren Filter aufnimmt und nachher wird der Audio-Track deaktiviert vom Ding und der hat keinen Ton mehr und der hat sie verarscht. Ja, und du kannst den auch nicht reklamieren, wenn du irgendwelche Musik nimmst, weil du die Rechte nicht hast. Darum ja, ist schon noch gescheit, wenn du so Musik nimmst, die du darfst. Oh, ist das geil. Ich meine, schau mal, was der Fun macht. Genau, was ich auch noch wollte sagen, wieso dass so lange keine Parts mehr gekommen sind. Eben, er ist in der Loch gefallen, so wie ich jetzt. Nein, eigentlich kann ich sagen, er ist krank gewesen. Aber das ist nicht der einzige Grund gewesen. Und es gibt ja jetzt so viele andere Leute, wirklich, es sind immer mehr, die auch im Let's Play wettet oder würden oder wollen mitmachen. Aber ich sage jetzt mal ein paar Sachen. Der Dick, der mitgemacht hat, schon bei drei Parts jetzt, dem sein Mikrofon ist kaputt gewesen. Oder immer noch kaputt, glaub's. Und dann der Orange Ray, oder nein, der Orange, was der Orange Ray, ja, der Hey, du Ding hinbauen. Dort war. Ja, und ich tue abbauen. Nicht, dass die runterfallen. Weißt du? Das geht nicht. Und der Orange Ray macht so oder so keine Parts und dann noch so ein anderer, so ein FCB-Boy oder so, hat keine Zeit gehabt, also nein, ist in der Ferien gewesen. Und dann, auf jeden Fall sind es etwa vier, fünf Leute gewesen, die ich gefragt habe, die alle aus irgendeinem Grund nicht haben können. Und logischerweise, und es sind aber noch viel mehr, die eigentlich wollen mitmachen beim Let's Play, aber die habe ich nicht in Skype und nicht im MSN. Darum werde ich jetzt gerade so einen Aufruf machen. Alle, die mal wollen mitmachen im Let's Play Together, fügen mich in Skype hinzu. Ja, ich mache jetzt mein Ding public, so dass ihr mich könnt hinzufügen könnt. Ich habe extra einen Account gemacht da. GreenRay X5 heisst sie. GreenRay X5. Genau. Und es ist so, weil dann wahrscheinlich recht viel da werden adden. Würde ich so machen, wenn ich beschäftigt bin, dürft ihr mir nicht schreiben und nicht anrufen und nichts, weil dann wahrscheinlich am Let's Play machen bin oder am Telefonieren oder was auch immer und ja. Und wenn ihr dann mich trotzdem anschreibt, dann, ja, will ich euch löschen. Vielleicht gibt es auch noch eine Verwarnung zuerst oder was auch immer, wenn ich euch schon ein bisschen besser kenne. Ja, würde ich es euch einfach mal sagen, aber sonst würde ich euch dann mal vorerst wieder löschen, weil ja, da können sie ja einfach, dann habt ihr eure Chancen fürs Let's Play so ziemlich versaut, wenn ihr noch nie mitgemacht habt. Weil sonst, ja, ist ja nicht so gescheit, wenn jemand während dem Let's Play so einen anruft und dann muss ich wieder das Let's Play beenden und da, ja. Fuck. Ja, es drückt mich ab, wenn ich nicht Shift drücke. Es ist sterben. Ja, das ist schon ein bisschen scheisse. Das ist aber Minecraft-Logik. Ja. Wir haben ja mal einen Basket. Ja, ich Was? Was kommt Schnee? Was, du kommst Schnee? Machen. Du kannst ja nicht einfach nicht kommen. Ich beweise eben, dass ich davon Ich kann schon nur von einer Kuchen mitbringen, da willst du nicht wirklich, oder? Ja, Wenn nicht das Basket brauchst, vielleicht? In Absenz. Ah ja, eine Absenz. Fuck. Ja, aber wer unterschreibt dir die Absenz? Ja, was willst du? Ich will doch dort nicht alleine so gehen. Du da war. Eben nicht, die haben ja PH-Block. Das ist ja das, was ich eigentlich auch sagen wollte. Dass die nicht kommen. Dieser Freak da, wo ich den Namen nicht sagen will, weil er keinen Namen hat. Ja. Ich kenne. Kommt auch nicht. Falls du weißt, was ich meine. Aha. Wie lange haben wir überhaupt noch Zeit? Ist sicher nicht schon lange die Fahrt vorbei. Minuten. Minuten. Oder so. Oder Nein. so, ja. Oder so. Oder so. Ja, 30 Sekunden. Zum Verabschieden? Oder was? Oder nachher noch so viel? Ja, genau. Okay, Nein, jetzt dann. nicht so viel. Ja, dann sollten wir uns mal verabschieden. Hä? Also, ciao zusammen, bis im nächsten Part. Und ja, eben, fügen wir in Skype zu oder auch nicht. Ja, ciao. Auch von mir. Viel Spaß beim Zocken und werdet nicht krank. Ja, wir Ja, ist nicht gesund. Schon gerade nicht in der Ferien. Ja, hui, plus, plus.